Musik Danke, weil du von mir gepatscht hast, weil ich authentisch war. Danke, weil du über deinen Fehler zu mir geredet hast und mir gesagt hast, was du mit denen gelernt hast. Das hat mich gelernt, meinen eigenen Fehler auch zu holen und auch mit denen zu lernen und der andere seinen Fehler entschuldigen. Danke, weil du auf mich Achtung gepasst hast und so viel Zeit mit mir gestert hast. Das hat mich gelernt, dass ich auch von meiner Wert und dass ich von meiner Importanz. Danke, weil du immer mit der Umgang bist, gerade so wie du wolltest, ich sollte mit mehr umgehen. So habe ich gelernt, deinen positiven Ordnung zu gehen und so auch positiv leben. Danke, weil du mich gelernt hast, alles vor dem Essen essen, weil jeder Essen hat seine Kraft für mich am besten in jedem, dass man nicht essen darf, weil es ein gutes Geschenk ist. Danke, weil du mich gelernt hast, lachen, feiern und spielen. Ja, du hast es nicht gemerkt, aber ich habe dich oft gesehen, lachen, weil ich es nicht so merken oder sehen, aber ich habe es gesehen. Vielmals, weil es Geld gefehlt hat, war freiwillig leben, dann musst du am Essen abgeschnitten geben, kein Fleisch, nur ein Knochensoße. Das hat dich uns dauer gemacht, dann hast du gegräscht. Die Schwierigkeiten haben dich gemacht, noch mehr uns lieben, noch mehr uns schonen, noch mehr uns alle. Danke, weil du mich über alles liebst. Danke. Es gibt keine Wetterfassungen, wie viel ich dankbar bin. Deine Liebe ist so groß, dass mehr Wetter fehlen. Ich wollte das schönste Wort in der Welt finden, für die erste Saison. Wie viel, wie stark, wie kräftig, wie groß und wie wichtig du für mich bist, ist Saison Dankeschön. Ich will lebenslang dankbar bleiben. Gottes will dich sicher mit allerbesten Laune für alles, was du für mich gemacht hast. Ich liebe dich. Viel, viel, viel. Ich liebe dich.